Hallo meine Lieben, als ich euch die verschiedenen Editions vom Silhouette Studio gezeigt hatte, hatte ich gesagt, einerseits, was für mich wichtig ist und warum ich die Business-Version habe, ist, dass ich SVGs exportieren kann. Dazu hatte ich euch letztes Wochenende ein Video gezeigt. Und das andere war aber auch, dass ich es ganz cool finde, dass man auch eigene Schriften im Silhouette Studio erstellen kann. Und darum geht es im heutigen Video. Um es vorne wegzunehmen, es ist kein professionelles Schriftenerstellungstool. Das heißt, das Ganze mit dem Kerning, das habt ihr da natürlich nicht drin. Aber trotzdem macht es schon sehr Spaß, damit seine eigenen Schriften zu erstellen. Wie ihr das machen könnt und was ihr dabei beachten solltet, das zeige ich euch gleich nach dem Intro. Bleibt aber auch bis ganz am Schluss dran, weil heute mache ich ja noch die Verlosung oder die Auslosung von denen, die sich für das Buch interessiert hatten, was ich euch letztes Mal gezeigt hatte. Wir starten auch gleich im Silhouette Studio drinne, und zwar habe ich hier einfach eine A4-Seite im Moment, das heißt ein neues Projekt mit einer A4-Seite, und um das Tool, worum es heute geht, ist hier dieses Schriftenerstellung Panel. Wenn ich da drauf gehe, dann muss ich als allererstes hier Blatt des Schrifterstellers zeigen, und im Moment ist es auf Brief gestellt und ihr seht, das ist ziemlich weit oben am Rand und da gibt es teilweise so ein bisschen ein Problem damit, das auszudrucken. Von dem her mache ich das anders. Ich nehme hier ein A4, mache das nochmal. Und jetzt seht ihr, habt ihr auch ein bisschen mehr Platz hier oben, weil ihr müsst es, wenn ihr das von Hand machen wollt, müsst ihr das ausdrucken. Das heißt, ihr könnt ganz einfach hier oben auf das Druckersymbol gehen, dann auf Drucken gehen und euren Drucker auswählen und das ausdrucken. Ich mache das jetzt nicht, weil ich habe es schon mal ausgedruckt, um euch das zu zeigen. Was ich aber machen werde, ich werde das mit dem iPad weiter bearbeiten und deshalb werde ich das anders exportieren. Das heißt, wenn ihr die Schrift mit dem iPad erstellen wollt und ich verwende dazu Procreate, das geht mir am einfachsten, dann gehe ich hier auf Datei, Sichern als, auf Festplatte und dann sage ich hier aber nicht Silhouette Studio, sondern ich sage PNG und dem kann ich dann einen entsprechenden Namen geben. Ich sage jetzt hier nein, weil ich habe das schon mal gespeichert. Und wenn ihr das dann gespeichert habt, dann könnt ihr das ganz einfach auf euer iPad übergeben. Ich mache das jeweils als E-Mail, dass ich mir das kurz als Anhang zuschicke. Das macht ihr so, wie ihr normalerweise eure Dateien auf euer iPad übertragt. Und da machen wir jetzt auch gleich weiter. Bevor wir mit den Templates weitermachen, weil ihr füllt ja da quasi eure eigene Schrift ein. Natürlich könnt ihr einfach irgendeine Handschrift nehmen, die ihr habt. Wenn ihr aber gerne so ein bisschen ins Handlettering reinkommen möchtet und da noch weniger Erfahrung damit habt, so als Tipp einfach 2 Bücher, die ich ganz cool finde. Das eine ist das von Frau Höllen, das habe ich seit einer gefühlten Ewigkeit und ich finde es auch immer wieder gut, das heißt, ich nehme das selber auch immer wieder zur Hand und sie hat einfach super Beispiele auch drin, die ihr euch so quasi als Inspiration auch nehmen könnt. Und ja, da hat einfach ganz viele Beispiele. Das ist ein ganz cooles Buch. Da mache ich euch natürlich den Link unten rein. Und das andere habe ich ganz frisch und das finde ich auch ein ganzes cooles von der Katja Blume, Letter Love, wo es weitergeht als nur die Schriften erklärt, aber es hat halt einfach auch drin, wo ihr euch so ein bisschen coole Beispiele oder Ideen holen könnt, wie ihr solche Schriften selber erstellen könnt. Auch da mache ich euch den Link unten rein. Das sind einfach so 2 Beispiele, die ich ganz cool finde, wenn man so versucht, ins Thema reinzukommen. Der nächste Schritt in unserem Prozess drin ist wenn ihr es ausgedruckt habt, dann könnt ihr hier auf dem Blatt, ihr seht jeweils die Felder in Grau,
was für ein Buchstabe da reinkommt. Und hier habt ihr jeweils auch verschiedene Linien, die angeben, wie, wo ihr die Buchstaben platzieren sollt. Und es hat diese untere Linie, wo der A aufhört. Das ist so das, was bei normalen Buchstaben die untere Linie ist. Wenn ihr zum Beispiel Sachen wie ein G habt, dann habt ihr hier unten noch eine gepunktete Linie. Ich würde da nicht zu knapp an den Rand rangehen. Und dann habt ihr hier oben noch eine Linie und natürlich seid ihr für den Buchstaben beschränkt auf das eine Feld. Und das geht dann von A bis Z hier durch, Großbuchstaben, dann Kleinbuchstaben, dann natürlich auch die Zahlen und dann aber auch Sonderzeichen. Und ich bei meiner Schrift werde das so machen, weil ich werde eine Schrift machen, die nur aus Großbuchstaben besteht und deshalb werde ich das, was ich hier oben mache, mit den Großbuchstaben in den Feldern von den Kleinbuchstaben einfach nochmal wiederholen. Also dass nachher alles bei mir Großbuchstaben sind, egal was ich auf meiner Tastatur quasi auswähle. Wenn ihr das ausgefüllt habt und hier steht auch drüber, dass ihr das mit einem schwarzen Stift ausfüllen sollt. Ich würde da wirklich was nehmen, was eine gute Deckkraft hat. Gerade so Pens, die Micron Pens mit der Archival Ink sind sicher gute Instrumente. Und danach könnt ihr das entweder abfotografieren oder wenn ihr einen Scanner habt, das scannen. Ich würde beim Scannen da am besten ein dunkles Blatt dahinter legen oder ein Blatt, das nicht allzu viel Licht durchlässt, dahinter legen, damit das auch ein besserer Scan wird, weil das Silhouette Studio muss das nachher lesen können. Das heißt, wenn ihr es von Hand macht, würdet ihr jetzt dieses Blatt ausfüllen. Ich mache das wie gesagt mit Procreate und ich habe dazu ganz einfach über Hinzufügen das Foto eingefügt. Ich hatte das aus dem E-Mail rausgenommen, als Bild gespeichert und dann als Foto eingefügt. Das habe ich auf einer Ebene. Dann mache ich eine neue Ebene, wo ich jetzt dann die Schrift eingeben werde. Da wähle ich natürlich auch schwarz aus und einen Stift, der eine satte Deckkraft hat. Hilft. Ich habe Streamline, habe ich drin, Verjüngung, Deckkraft ist bei mir auf Max. Und dann könnt ihr hier einfach quasi durchgehen und anfangen, eure Buchstaben abzufüllen. Und so geht ihr quasi durch das Ganze durch. Ich bin durch mit dem Ganzen, ich habe das alles ausgefüllt und hier jetzt wichtig zum Exportieren, bereitstellen, nicht als PNG. Silhouette Studio erkennt das eben nicht als Foto, nehmt hier ein JPEG. Das heißt, exportiert das als JPEG und schickt euch das dann wieder an euren PC rüber. Dann, um das reinzuholen, eben ihr könnt, wenn ihr es von Hand gemacht habt, das scannen und einfügen oder ihr könnt ein Foto davon machen und das einfügen. Ich habe das eben mit dem iPad gemacht und das als Foto gespeichert. Und deshalb hole ich das hier auch als Foto rein. Jetzt sagt er mir, Kalibrierungsprofil nicht gefunden. Das ist, wenn ihr das quasi abfotografiert, will er das Ganze so kalibrieren, dass jedes Mal, wenn ihr mit eurem Handy ein Foto macht, dass er das besser lesen kann. Ich ignoriere das, weil ich weiß, mein JPEG ist ein anständiges Bild, da braucht es auch keine Kalibrierung. Von dem her sage ich ohne Kalibrierung fortfahren. Und ihr seht, im Moment sind wir immer noch in dieser ersten Lasche. Und wenn er es gefunden hat, geht auf die zweite Lasche und füllt euch hier die ganzen Buchstaben ab. Ich könnte jetzt, wenn mir irgendwas daran nicht gefällt, hier einen Buchstaben anklicken, sagen Glyphe bearbeiten. Und jetzt kann ich immer noch damit arbeiten. Also, wenn ihr, sagen wir hier, ich suche kurz einen, der aus mehreren Elementen besteht, damit ich euch das zeigen kann. Hier, bei der 2 seht ihr, hier hat es einen Fleck drauf, den ich eigentlich nicht haben will. Das ist der hier.
Jetzt kann ich das aber nur als Ganzes bearbeiten und deshalb muss ich hier sagen, verknüpften Pfad lösen. Dann kann ich dieses einzelne Element rauslösen. Und dann Glyphe speichern. Und hier bei diesem Zeichen hat es auch noch einen Strich drin, der da nicht reingehört. Und ihr könntet auch die Größe verändern, wenn ihr das wollt. Ihr könnt sogar an den einzelnen Punkten noch schieben, wenn ihr das wollt. Ist alles möglich, ne? Dann Glyphe speichern und dann habe ich auch das Bild aktualisiert. So, jetzt habe ich all meine Zeichen hier drin. Die sehen für mich okay aus. Und jetzt könnte ich einerseits einen Testlauf machen, wo ich dann gucken kann, wie sieht es aus. Da installiert es euch noch gar nichts, sondern da bleibt ihr einfach quasi im Silhouette Studio drin. Und wenn ihr Silhouette Studio schließt, dann ist es auch weg. Oder ihr könnt sagen, finale Version speichern und installieren. Dann wird es euch als TTF-Datei auf eurem Computer installiert, so wie andere Schriften auch. Das heißt, wenn ihr das macht, dann habt ihr das auch in anderen Programmen dann als Schrift zur Verfügung. Oder ihr könnt sagen, finale Version speichern, aber ohne zu installieren, dann bleibt es nur im Silhouette Studio. Ich sehe da keinen Grund dafür, dass man das machen sollte. Das heißt, entweder Testlauf oder finale Version speichern. Jetzt gebe ich dem noch einen anderen Namen und sage hier einfach mal einfallslos, ne? 01 Frau B. Und ich mache da kurz Test, weil ich habe die Schrift eigentlich schon gespeichert und sage hier finale Version speichern und installieren. Und na, jetzt waren wir in der zweiten Lasche und dann öffnet es euch hier eine Datei. Eine TrueFont-Datei und je nachdem, da könnt ihr dann angeben, wo es euch das speichern soll. Wenn ihr das speichert, heißt es aber noch nicht, dass die Schrift installiert ist. Na, er sagt einfach, wurde erfolgreich gespeichert und installiert, stimmt so aber nicht, weil, ich zeige euch das kurz zum Beispiel, wenn ich da im PowerPoint einfach kurz Test reinschreibe und da meine Schriftart auswählen will, dann habe ich nur dieses 01 Frau B, was meine ursprüngliche Schrift war, die ich schon mal vorher erstellt habe, bevor ich dieses Video gemacht habe, aber das Frau B Test ist hier nicht vorhanden. Was ihr machen müsst, ist auf diese Datei doppelklicken, dann geht dieses Fenster auf und jetzt könntet ihr sagen, installieren und jetzt ist es auf eurem PC vorhanden. Ich musste hier PowerPoint einmal schließen und dann wieder öffnen, damit es die Schrift lädt. Aber jetzt können wir das ausprobieren. Das heißt, ich klicke das an und jetzt seht ihr, habe ich auch dieses Test. Ne? Das heißt, wenn ihr hier drauf doppelklickt und das installiert, dann installiert es das euch wirklich auch auf dem PC. Und wenn ich jetzt hingehe und irgendetwas schreibe und dann den Text auswähle und dann sage ich hier 01 Frau B. Das mache ich noch ein bisschen größer. Dann fülle ich das Ganze kurz mit Farbe und mache hier die Umrahmung weg und mitte das noch aus. Dann seht ihr, habe ich mit der Schrift, die ich selber erstellt habe, hier was geschrieben. Jetzt habe ich ja gesagt, ne, das Kerning zum Beispiel ist hier nicht enthalten. Na, wenn ich jetzt das alles auswähle, was ich machen kann, ist den Zeilenabstand zu verändern, eine kleiner oder größer zu machen und ich kann den Zeichenabstand auch verkleinern, damit es so ein bisschen besser für mich passt. Aber ihr seht zum Beispiel hier zwischen dem R und dem S und auch beim A und Y, das stimmt irgendwie noch nicht ganz. Der Rest sieht nicht schlecht aus, aber diese beiden Abstände hier, die passen für mich nicht. Deshalb gehe ich auf rechte Maustaste, Gruppierung aufheben. Und jetzt habe ich alles in Einzelbuchstaben. Dann markiere ich einfach diese alle bis zum S und gehe mit der Pfeiltaste einfach so ein bisschen rüber, bis ich das Gefühl habe, so passt das Bild für mich. Ich würde sagen, für mich passt das und dann kann ich das alles auch wieder gruppieren.
Und damit könnt ihr jetzt quasi spielen und zum Beispiel eine Christmas Tags erstellen oder was auch immer ihr machen wollt. Ihr könnt es zum Schreiben verwenden, ihr könnt es zum Ausplotten verwenden. Es ist wirklich jetzt eigentlich genau gleich wie alle anderen Schriften, die ihr hier drin habt, habt ihr so eine Schrift erstellt, mit der ihr jetzt ganz normal arbeiten könnt. Was ihr darauf achten müsst, wenn ihr das gemacht habt, von wegen das Kerning anzupassen, das heißt die Gruppierung aufzuheben und dann wieder zusammenzufügen, dann ist das hier keine Schrift mehr. Das heißt, ihr könnt es hier auch nicht mehr bearbeiten. Wenn ihr hier was anpassen wollt, dann müsstet ihr das so lange machen, wie ihr die Gruppierung noch nicht aufhebt. Solange ist es noch eine Schrift. Danach sind es eigentlich nur noch Zeichen und keine Schrift mehr. Ja. Das müsst ihr noch beachten. Und nur um euch das zu zeigen, ich bin jetzt hier im Cricut Design Space, gebe einen Text ein. Gehe auf die Schriften, sage Systemschriften und hier gebe ich jetzt mein 01 VB ein. Dann haben wir es eigentlich auch schon. Und so habt ihr die Schriftart auch hier drinnen. Das heißt, wenn ihr den Cricut Design Space vorher schon geöffnet hattet, dann müsst ihr den einmal schließen und wieder öffnen, weil dann lädt es alle neuen Schriften, die ihr auf eurem PC installiert habt. Und dann ist es hier auch vorhanden. Und dasselbe auch auf dem Broderick Canvas. Wenn ihr da einen Text einfügt, könnt ihr die Schriftart wählen. Und hier seht ihr, habe ich dieses 01 VB. Was genau dieselbe Schrift ist, und auch hier kann ich logischerweise das Ganze auch wieder anpassen, indem ich sage in Form umwandeln und dann hier sage teilen. So habe ich die Einzelbuchstaben und kann die auch entsprechend dahin verschieben, wie das dann für mich passt. Alles wieder markieren und sagen gruppieren. So passt ihr das hier an und beim Cricut Design Space geht ihr hier auf Erweitert und sagt hier zerlegenen Buchstaben und dann könnt ihr auch hier die einzelnen Buchstaben ganz einfach so verschieben, bis es für euch passt und das Ganze dann wieder verbinden oder auch verschweißen, je nachdem, was ihr damit machen wollt. Und das war eigentlich auch schon alles, was ich euch heute zeigen wollte, nämlich wie ihr eure eigenen Schriften im Silhouette Studio, wenn ihr die Business Edition habt, erstellen könnt. Jetzt hatten wir ja noch was anderes, und zwar war das die Verlosung von diesem Buch hier, wo ich gefragt habe, wer Interesse hätte. Und ihr seht, es sind gar nicht so viele, die an diesem Buch interessiert waren. Von dem her stehen die Chancen ziemlich gut. So, und ihr seht, ich sehe da gar nichts. Die sind schön verpackt. Das waren es 2. Ich nehme jetzt das, was ich hier in den Fingern hatte. Und dann machen wir das auf. Und es ist Conny Goldie. Von dem her herzliche Gratulation. Ich werde mich bei dir melden, damit ich deine Anschrift bekomme und dir das Buch zustellen kann. Ich wünschte, ich könnte allen so ein Buch schicken. Ich habe leider nur eins. Aber naja, vielleicht machen wir ja auch wieder mit irgendwas anderem eine Verlosung und dann habt ihr dann vielleicht mehr Glück. Conny, ich hoffe, du hast Spaß an dem Buch und kriegst auch ganz coole neue Ideen damit, die du dann umsetzen kannst. Und nächstes Mal machen wir tatsächlich endlich mal wieder ein Nähprojekt. Ich weiß, es war jetzt doch arg sehr viel nur ums Plotten. Aber naja, war halt einfach mit der neuen Maschine, die ich hatte und dem Silhouette Studio ein Punkt, den ich halt einfach ausführlich auch zeigen wollte. Nächstes Mal, wie gesagt, gibt es mal wieder ein kleines Nähprojekt. Ich wünsche euch noch einen schönen Sonntag und hoffe natürlich, dass ich euch in einem meiner nächsten Videos wiedersehe. Bis bald!